so hallo es ist jetzt circa guten morgen guten morgen an alle da draußen es ist jetzt circa fünf nach sieben zehn nach sieben ich wollte mal noch kurz ein video machen ich glaube der hat sich jetzt hier gerade verkündet an den leckerlis da muss ich nachher mal schauen ein kleiner mann ja du kannst bestimmt wieder schlafen gehe ich habe gestern abend noch entdeckt dass ich drei abonnenten inzwischen habe ich freue mich wie bolle ich würde mich laut freue aber das kann ich nicht machen wegen dem kleinen plüschpopo hier wie geht dir ja das dann hat er wieder ordentlich benutzt sind so kleine fotoabdrücke ich finde es so witzig sieht schlecht aber hier in der mitte hier genau über mein finger so das jetzt richtig sehen und jetzt sieht man sie da gut ja trink du mal was mein süßer ja trinken ist wichtig ja da wollte ich jetzt noch mal kurz ein video zeige von heute morgen es ist noch ziemlich du steig bin heute mal gewisse früher wach gewesen 3 47 schon aufgestanden weil ich muss heute morgen noch ein bisschen was erledigen bevor ich heute mittag habe ich eine essenseinladung da freue ich mich sehr drauf ich muss jetzt noch meine andere tiere versorge mit meine hunde raus ich glaube doch und da geht er gern wenn man sieht jetzt aber darunter geht das sehr gerne ja das wollte ich euch jetzt nur hier zeigen dass er wach war freue ich mich wenn ich ihn morgens auch noch mal sehe da hat er dann noch so hier sagt ja da war auch schon an knabbert wie ich sehe oder und hier ja das futter ist weg dann hat er das hier der tag nicht gestern abend futter das hier gebogen gott oder gemumpfelt ja mein süßer hi hallo kleiner bobo so ihr lieben dann macht's gut bis zum nächsten mal habe immer noch keinen namen übrigens ich muss jetzt mal gucken heute in meinem kanal ob jemand was in namensvorschlag gemacht hat ich habe mir gestern abend schon überlegt ob ich nicht vielleicht nobody nennen aber ich hätte schon einen ganz süßen namen für ihn oder ein kolleger wo passt so mein süßer bis dann erst weg und ich bin auch weg macht's gut eure sammig